Vor ein paar Wochen habe ich euch das Carpuride W702 vorgestellt. Ein wasserdichtes 7 Zoll Display, mit welchem man Apple CarPlay oder Android Auto nun auch auf seinem Motorrad nutzen kann. In der Zwischenzeit sind zu diesem Video einige Kommentare und Meinungen von euch eingegangen und ich konnte mich weiterhin ausführlich mit diesem Gerät beschäftigen. Unter anderem habe ich auch die Befestigungseinheit für BMW-Motorräder getestet. Diese ist einzeln oder mit dem W702B erhältlich. Weiterhin war das W702 auf der diesjährigen Motorradreise bei Wind und Wetter 9 Tage im Dauereinsatz. Wie sich das Gerät geschlagen hat und was bei den Tests herausgekommen ist, erfahrt ihr in diesem Video. Starten wir mit der speziellen Halterung für BMW-Motorräder. Voraussetzung für diese Variante ist die Navigationsvorbereitung an eurer BMW. Eine weitere Variante wäre die Befestigung über den Smartphone-Halter. Dazu kommen wir aber später. Um das W702 an der Navigationsvorbereitung zu nutzen, benötigt ihr eine spezielle Adapterplatte. Diese wird nun auf der Rückseite des Displays angeschraubt. Dazu müsst ihr zunächst die Halterungsschraube lösen. Hier ist momentan noch das Endstück für die RAM-Mount-Halterung befestigt. Die Adapterplatte wird nun einfach auf das W702 aufgesteckt. Und wie ihr seht, falsch. Hier müsst ihr gegebenenfalls noch die Halterungsplatte drehen, damit der Adapter richtig positioniert werden kann. Einfach die 4 Schrauben lösen, drehen und fertig. Der Adapter wird dann einfach wieder mit der Halterungsschraube befestigt. Zum Schluss wird noch die Stromverbindung mit der Adapterplatte hergestellt. Es ist zwar ein bisschen eng und fummelig, aber mit etwas Geduld passt es dann auch. Ist alles installiert und verschraubt, kannst du das W702 ganz einfach an der Navigationsvorbereitung befestigen. Beim Einschalten der Zündung wird dann auch das Carpuride mit Strom versorgt. Auch das Lösen des Geräts aus der Halterung ist sehr einfach. Für BMW-Motorräder, wie ich finde, eine sehr gute Lösung. Eine weitere Befestigungsmöglichkeit bietet die BMW Smartphone-Halterung. Nachbauten, die einigermaßen was taugen, gibt es schon für 20 € auf den bekannten Plattformen. In Verbindung mit der Adapterplatte und der Smartphone-Halterung ist dies auch eine Befestigungsmöglichkeit für andere Motorräder, sofern es dann die Bauweise zulässt. Ein meiner V-Strom war mir diese Konstruktion aber zu wuchtig und durch die vielen Bauteile zu instabil. Sicher gibt es hier auch die Möglichkeit, das Ganze noch etwas kompakter zu gestalten, aber weil ich am Ende nicht so viel verändern wollte, habe ich mich dann doch für die RAM-Mount-Halterung entschieden. Diese hält gut, ist flexibel und eigentlich auch schnell an- und abgebaut. Die Bedienung mit Motorradhandschuhen. Einige von euch sagten, dass die Bedienung mit Motorradhandschuhen schlecht oder gar nicht funktionieren würde. Ich habe dies noch einmal mit 3 verschiedenen Paaren getestet. Und zwar mit Winter-, Sommer- und wasserdichten Gore-Tex-Handschuhen. Mit allen 3 Paaren konnte ich das W702 gut bedienen. Dass es also schlecht oder gar nicht funktioniert, kann ich zumindest mit meinen Handschuhen nicht bestätigen. Die Siri-Funktion. Ein weiterer Kritikpunkt war das Auslösen der Siri-Funktion. Voraussetzung ist natürlich, dass Siri auch eingeschaltet ist. Einfach die Schaltfläche unten links 1 bis 2 Sekunden gedrückt halten und Siri meldet sich. Hallo Tom, schön mal wieder von dir zu hören. Wie kann ich dir helfen? Die Helligkeit am Gerät einstellen. Zu guter Letzt geht es noch um das Einstellen der Helligkeit am Gerät. Das war ebenfalls noch ein Punkt, der öfter von euch angesprochen wurde. Für mein Empfinden ist es nicht umständlicher als bei einem Navigationsgerät von Garmin oder TomTom. Ich habe die Helligkeit im unteren Drittel eingestellt und musste auch bei verschiedenen Lichtverhältnissen die Helligkeit während der 9-tägigen Reise nicht verändern. Auch das Umschalten von Tag in den Nachtmodus hat hier sehr gut funktioniert. Auf meiner diesjährigen Motorradreise Anfang Mai hatte ich das Carpuride Display 9 Tage im Dauereinsatz. Die komplette Navigation habe ich ausschließlich über das Smartphone in Verbindung mit dem W702 gemacht.
Als Navigations-App habe ich die MyRoute-App genutzt, weil diese für mich genau das bietet, was ich benötige. Es geht natürlich auch noch mit anderen Apps, die CarPlay oder Android Auto unterstützen. Auf der Reise hatte ich zwar mein Garmin als Backup dabei, dieses konnte ich aber getrost in der Tasche lassen. Die Planung der Routen habe ich mit der Online-Version der MyRoute-App gemacht. Anschließend habe ich mir die Routen und die benötigten Karten auf mein Smartphone heruntergeladen. Somit konnte ich die Navigation komplett offline nutzen. In der Zwischenzeit gab es auch wieder ein paar neue Updates der App, unter anderem auch für die Nutzung von Apple CarPlay. Die gesamte Navigation sowie auch die Bedienung am W702 hat während der gesamten Reise sehr gut und zuverlässig funktioniert. Trotz der verschiedenen Wetter- und Höhensituationen, aber auch der straßenbedingten Vibrationen hat das Gerät sehr gut mitgespielt und es gab keinerlei Ausfälle. Befestigt war das W702 die ganze Zeit über die standardmäßig mitgelieferte Run-Mount-Halterung. Die Stromversorgung erfolgte komplett über das mitgelieferte USB-Kabel. Hier kann man noch überlegen, ob man es lieber direkt an die Zündung oder die Batterie anschließen möchte. Zusammengefasst ist die Nutzung einer Navigations-App, in meinem Fall war es die MyRoutes-App, in Verbindung mit dem W702 eine ideale Lösung. Wem das 7 Zoll große W702 etwas zu wuchtig ist, für den gibt es auch noch eine 5 Zoll Variante, das W502. Und für beide Geräte gibt es jeweils noch ein Bundle mit einer speziellen Halterung für BMW-Motorräder. Wenn dich das Gerät interessiert, dann habe ich hier noch was für dich. Schau doch mal in die Videobeschreibung. Dort findest du die entsprechenden Links. Und mit dem Rabattcode kannst du auch noch Geld sparen. Also dann, wir sehen uns.